So. Ich habe gefunden, ich kann sie gleich aufnehmen. Ich bin gerade am Redstone suchen, also es ist gerade. Ich habe nichts irgendwie Pause gemacht oder so. Bin rasch anschauen, ich finde irgendwie kein Video zu so Bildern, wie ich will machen. Einfach nur Türen und einer mit einem Lava-Bild. Das werde ich wahrscheinlich umsetzen, wenn das jetzt nicht geht, so wie ich will. Ja, ich bin da einfach in einer Höhle. Gerade in der Nähe von den Pistons. Ups. Ist ja noch ausgestellt gewesen. Frag mich, wieso dass es da so einen Boden hat. Habe ich den gemacht? Nein. Ah, alles klar, da war irgendetwas mit Wasser gewesen. Egal. Also eben, entweder geht das irgendwie mit diesen Fackeln. Da sind Slimes. Ja, ich brauche nicht mehr Slimeballs, darum nehme ich das Schwert in die Hand. 26. Eben, entweder geht das mit diesen Redstone-Fackeln da irgendwie. Oder dann wird das eine extrem komplizierte Sache mit verworrenen Linien von Redstone, dass ich das kann aktivieren und ich weiß nicht, wie ich das herbringe und einfach denke, ich mache dann einfach Lava. Okay. Voll easy, den habe ich nicht gesehen. Ich hoffe, das geht nicht gerade runter. Das geht rein, ja, das wird auch reingehen. So. Gut, jetzt hätte ich das ohne Probleme können abbauen da. Und kann man sich erst noch die Füße geschwemmt über. Ah, la, la, Redstone, Redstone. Oh, das ist eine neue Höhle. So. Die jetzt noch mehr. Ah, komm, das lange wieder mal. Sonst haben wir dann immer wieder ein bisschen Abwechslung, weißt du. Dann geht es wieder mal los, dann haben wir wieder ein bisschen eine Höhlenphase. Da können wir dann einfach durchrennen, oder? So. Wo bin ich in die Höhle gekommen? Und zwar genau da. Zack. Und ahoi. Jetzt gehen wir wieder und ich probiere etwas mit diesen Fackeln machen. Ich weiss doch auch nicht. Ich bin so ein Noob, habe 2, 3, 4 Videos gesehen und probiere mich jetzt da ein bisschen um. Also sind wir nicht böse, wenn es nicht klappt gerade. Und hey, hey, hey. Kommt schon gut. Up, up and away. Überall tönt es wieder nach Zombies, ey. Gefällt mir gar nicht. Sehr nah sogar. Wir sind lieber gerade oben dran in einer Höhle. Ja, hallo. Genial, hä? Also. Eben. So ist es immer ausgefahren mit diesen Fackeln. Gut. Nein, wisst ihr was? Das mache ich. Aha. Ah nein, das war das Huhn, das draufgestanden ist. Jetzt muss ich irgendwie die Fackel können ausbringen und das mache ich, indem ich da auf den Schalter stehe. Da kann ich ja dann einen Switch rein tun, das weiss ich noch, wie es geht. Also ein Switch. Ah, stimmt, die anderen Switches gibt's ja noch. Leute, Mann. Ja, und eben eure Comments, sorry, wenn ich die nicht beantworte. Ich sehe es jetzt schon vor mir, eben, wie ihr mir Tipps gebt und so. Das Problem ist, ich nehme jetzt nochmal eine Folge auf und jetzt habe ich es vielleicht sogar ungefähr selber herausgefunden. Ich muss erst anschauen. Und eben, sorry, ich werde dann sagen, ja, danke, aber ich habe es herausgefunden im nächsten Part, sehr wahrscheinlich. Weil er ist gerade nachher aufgenommen. Ja, also, bis bald, ich muss erst anschauen. Okay. Ich glaube, ich brauche eben die Stone. Oh, jetzt habe ich gar nicht genau nachgeschaut. Ah, egal. So, oder? Dann ins Fackeln und so. Ja. Machen wir 10. Ah, geht nur 5. Ah, sogar nur 4. Was soll das? Egal. Machen wir das mal so. 4. Gut, jetzt sollte das doch irgendwie mit dem gehen, oder? Vielleicht brauche ich da noch mehr Platz. Ne? Ja, ich weiss, dass ich das. Nein, zwar dort. Ach, scheiße, nein, ich habe eine falsche Erinnerung gehabt. Ich habe gedacht, ja, da könnte ich jetzt da so in 3 aufsplitten, aber ich habe dort auch einen Abstand gehabt. Aber warte jetzt mal, vielleicht geht's ja gleich. Eh nicht, hä? Es ist immer nur noch das eine. Aber wenn wir. Jetzt dieses da machen. Und dann eine Fackel da. Auf den kann ich scheißen. Dann, wieso hat das Energie? Die negieren sich, hä? Also muss ich die da unten dran machen? Nein, das verbindet sich ja gleich nicht. Dann. Hey, es ist echt mühsam, wenn man das einfach so muss probieren rauszutüfteln. Wieso tut's denn das jetzt aktivieren? Brauche ich da so einen in der Mitte? Ich habe keine Ahnung, wie die funktionieren. So. Jetzt sind alle drei auf jeden Fall draussen. Jetzt aktiviere ich das mal. Blöd. One. Moment, Druckplatte. Da. Ah. Jetzt ist das wahrscheinlich jetzt grosse Distanz. Grosse Distanz drin. Immer noch, oder was? Ah, nein, das sind doch die normalen Fackeln, die ich da muss nehmen. Exitus. Sticks da. Ja, eben, verzeiht's mir, ich bin kein Pro, ich bin ein totaler Noob in den Redstone, Torches, bla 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 Zeugs. Oder muss ich das mit diesen Blöcken machen, weißt du, mit diesen. Das sollte. Pff. Nein, das hat ja jetzt schon Strom. Aber das darf ich keinen Strom haben. Leute, ich drehe noch durch, ich sag's. Also so. Dann geht die aus. Steht mal drauf, ihr Hühner. Dios mio. Ja, kann noch mal einer drauf, bitte? Jetzt. Drecksviecher. Geh einfach drauf. 1, 2, 3, 4. Ja, wieso komme ich jetzt da keinen Strom über? Ach, ich check das nicht, das Zeug. Ich höre jetzt einfach aufnehmen und warte auf eure Tipps, bis ich weiter aufnehme. Hä? Bis wir das können lösen da. Weil einfach so geht's ja auch nicht. Und so aktiviert es, deaktiviert das andere. Und dann Repeater nochmal. Bringt es auch nichts. Ich weiss nicht genau, was der bringt. Das ist einfach eine Verzögerung, glaube ich, nur. Das heisst, ich muss da irgendwie mit Blöcken so dazwischen arbeiten, oder? Vielleicht so mit zwei Blöcken, weißt du? Eh nicht, aber eben, ich bin nur am Ausprobieren. Jetzt kommt sie nicht mal bis vorne, hä? Also bis dahin kommt es nicht. Stell mal drauf, ihr Hühner. Hühner, Hühner. Komm, wir gehen rein. Dort, ja. Wie kann man Dings weitermachen? Verlängern. Ja, ich lese. Leute, ich lese einfach nochmal Redstone durch. Gebt mir bitte Tipps. Ich lese das alles nochmal durch. Ihr werdet euch wahrscheinlich in die Füße lachen. Nein. In die Hose pissen vor Lachen, wenn ich da für Scheiße gemacht habe. Aber, ja, du. Da kommt schon irgendwie. Hoffe ich. Ja, komm, ich lade das Zeug mal da. Ah, da kommt das nächste Problem, hä? Da muss ich dann wieder von da an irgendwie. Ach du mein Trost, das wird mir ein Zeug. Ich glaube, das geht gar nicht. Ich mache es einfach mit Lava und so. Ich lasse dann noch oben das Lava reinlaufen. Weißt du, was ich meine? Ah ja, wir sehen uns das nächste Mal. Ich wünsche euch Peace. Ah, warte, ich möchte mir noch rasch ein bisschen füllen. Dispenser füllen. Ah, sorry, ich muss kratzen, darum seitwärts laufen. Ja. Die Bilder, die. Oh, Lag. Ah, ja, scheiße, der Part ist ja vorbei. Die Zeit ist abgelaufen. Peace. Das ist jetzt